und herzlich willkommen beim neuen opening hier auf meinem kanal wir sind wieder dabei astral ganz zu öffnen und gar nicht lang schnacken puls im nacken was ziehen wir schönes wir ziehen ein ursa luna reverse und ein hisui mirai dor wenn du den in der wanne hast dann run hier haben wir noch mal mirai dor als die nicht rare version ah nice guck mal ein sedra king charakter rare und in der vorletzte folge glaube ich hatte schon angesprochen die ändern ja das kartendesign dass die rände jetzt auch silber werden wie bei denen japanischen und ich finde es gut weil hier in diesen karten ganz klar mit dem gelben rand das sieht billig aus finde ich weiß nicht ob es euch gefällt oder nicht schreibt mir doch gerne mal in die kommentare und wir das ist so geil das ding salmagnus endlich hat barschhoff der entwicklung bekommen und dann ist es das ding okay no front all hisui pokémons are beautiful vor allem voltoball ich liebe das voltoball schimmelreiter koronospa v max in der dark gold version wenn es so heißt finde ich sehr cool sollten sie öfter machen und ein heat run wie als full art schmeckt ist noch heute los so viele pulls bin ich gar nicht gewohnt so ein teddywurst im reverse schön am chillen so hier haben wir noch den federball den federball in reverse und ein mammut hell ja ich meine mammut hell ist ein gutes pokémon so als eistank putzt der ordentlich einen weg vor allem sowas wie ein zirpaiso oder so da haben wir noch das hier so die akmu raias solo sehr schön richtig schön so nächster weiter immer weiter nichts neues nichts neues elektro ball du bist nicht halb so kawaii wie deine vorentwicklung und ein regi drago regi halt ne man könnte ja fast meinen es sind nur regional form der mochte meinen witz nicht merkste so letztes mal hatten wir drachenwandel jetzt bin ich dafür dass wir mal wieder schaurige herrschaft öffnen und ach mit dem stolos mit dem stolos geht es hier heute zu ende ich danke wieder fürs zuschauen hoffe ihr hattet Spaß bei dem opening und bis zum nächsten mal reingerockt reingerろ von le tear reinger ohne tr